Du wünschst dir langlebige Nageldesigns ohne Modellage? Kein Problem! Mit unseren kratz- und stoßfesten Carbon Colors UV-Nagellacken wird dieser Wunsch erfüllt. Ab sofort gibt es für dich sechs neue glitzernde Farben, die wir dir hier zeigen. Die Farben Jungle Stars, Cosmic Ocean, Sparkle Lilac, Sparkling Flames, Dark Diamond und Million Stars werden dich ganz sicher begeistern. Unsere Carbon Colors UV-Nagellacke sind bis zu vier Wochen haltbar, ohne zu splittern oder abzuplatzen. Du kannst sie auf Naturnägel oder auf künstliche Nägel auftragen. Als Grundierung wird der Carbon Colors Basecoat oder der Carbon Colors Dualcoat verwendet. Ohne Schlieren und Streifen zu hinterlassen, ziehen sich die Lacke beim Auftragen selbstständig glatt. Die farbigen UV-Lacke werden immer 2x2 Minuten im UV-Gerät ausgehärtet. Am besten trägst du sie in einer dünnen Schicht auf den Nagel auf. Möchtest du die Farbintensität verstärken, trägst du einfach nach dem Aushärten eine weitere Schicht auf. Durch die mit dem Topcoat oder Dualcoat versiegelte Oberfläche sind die UV-Lacke absolut splitter- und kratzfest. Zum einfachen Ablösen benutzt du den Carbon Colors Remover. Mit 6 neuen schimmernden Farben haben wir für dich das Sortiment der Julifin Carbon Colors UV-Nagellacke erweitert. Eine Übersicht der vielen Farben und Effekte findest du in unserem Online-Shop. Viel Vergnügen beim Stöbern und Ausprobieren. Bis bald, deine Anna. Pretty Nail Shop. Jedes Mal ein Päckchen Glück.